Und heute interessiert es mehr oder weniger fast niemand mehr, okay, wer ist der YouCan oder weißt du YouCan? Sie kommen zu uns, wieso? Weil sie kennen die Brand, sie haben den auf der Webseite gesehen, sie haben den im Fernsehen gesehen, sie haben den in einer Kampagne gesehen und die machen den Termin ab. Aber dann heißt es nicht, ja, ich will zum YouCan. Und da ist das Gute, da ist das Positive daran. Ja, aber das ist dann auch schwieriger dran. Dort habe ich zum Beispiel jetzt recht viel Mühe mit meiner Firma Loop Studios. Weil viele kommen eigentlich wegen mir. Aber mein Ziel ist es, dass sie nicht wegen mir kommen, Ja, logisch. Sondern wegen meiner Firma. Dass Ganz meine genau. Firma Heißt, Das grösser du wird. Musst den Brand pushen. Du musst die weniger im Vordergrund Genau, sein. Das ist Du musst deine Leute rauslassen. Du musst deine Absolut. Leute an der Front lassen. Das ist Du musst ihnen das Vertrauen geben, du musst abgeben. Und das ist mein grösstes Problem gewesen. Die ersten paar Jahre habe ich nicht wollen abgeben. Alles wollen, Selber alles machen. Und durch jeder einzelne, alles jeder Geld, alles Schritt hast ja du, Du musst abgeben, hast du kontrolliert, alles. Alles. Ist alles über deine Hand Ich gegangen. meine, du kannst heute immer noch kontrollieren in einem gewissen Rahmen, oder? Wenn du nicht 50 Mitarbeiter hast, dann geht alles.